Die Legende von dem Hirtenjungen aus Krušone. Vergib uns, Gott, wir haben mit Stolz gesündigt. Wir haben mit unseren Taten, Worten und Gedanken, mit unseren Augen und Ohren und mit allen unseren Gefühlen gesündigt. Mit Faulheit und Nachlässigkeit bei der Ausführung unserer Pflichten. Vergib uns, Gott. Das ist eine Legende, die von einem seltenen, merkwürdigen Vogel aus der Familie der Habichte erzählt. Sein Name ist Rotmilan und er hat einen typischen Schrei, der wie ein A der oberen Oktave klingt. In der Hellseherei der alten thrakischen Auguren war der Rotmilan ein Orakel großer bevorstehender Ereignisse. Die Türken nannten den Rotmilan Kurşun und deshalb nimmt man an, dass daher der Name des Dorfes Krušuna kommt. Den Worten der Bewohner nach fliegt er heute noch unruhig über den Wasserfällen von Krušuna. Die Legende erzählt, dass der Rotmilan vor über einem Jahrtausend kein Vogel, sondern ein menschliches Wesen war. Genauer gesagt war das ein nachlässiger Hirtenjunge, der sich nicht um seine Herde kümmerte. Vor Faulheit oder Nachlässigkeit vergaß er stets, seine Schafe zu tränken. Die meiste Zeit wurden sie ihrem Schicksal oder Gottes Gnade überlassen. Die armen Tiere konnten sich satt trinken nur, wenn es regnete. Lange schaute Gott geduldig zu, bis er endlich erzürnte. Er konnte mit dem nachlässigen Hirtenjungen nicht zufrieden sein und beschloss, ihn zu bestrafen. Er verdammte ihn und verwandelte ihn in einen Habicht, aber nicht in einen freien Vogel, der die Wolken durchbricht. Er verdammte ihn zum Märtyrer, der das Wasser nicht erblicken durfte. Er sollte wie die armen Schafe, die er vernachlässigt hatte, dauernd durstig sein. Nur einmal monatlich bekam er Wasser zu Gesicht und konnte sich satt trinken. Seit uralten Zeiten kreiste der Rotmilan über den Wasserfällen von Krušuna und gibt seine schrillen Schreie von sich. Seine Augen nehmen das schäumende Wasser des Wasserfalls als fließendes Blut wahr. Deshalb kann er seinen schrecklichen Durst nicht stillen. Die Schreie des Vogels sind rührend und weit und breit im Tal zu hören. Mitleid ergreift das Herz von jedem, der sie hört. Auf ewig verdammt macht er seine weiten, langsamen und wehmütigen Kreise über der Gegend. Er lebt in Erwartung des Regens, weil er nur dann seinen ewigen Durst stillen kann.